Gib jetzt nämlich ein bissel Gas, damit ich weiterkomm. Anzug-Upgrade. 20.000. Ja, bitte. Sehr gut. Von dir brauch ich nix. Von dir brauch ich aa nix. Von dir brauch ich was. Technologieforschung für Raumschiffe, das ja, bla bla bla. Ja, bla bla bla. Korvax, bla bla bla. Raumschiffmodul. Verbessert die Schiffsstärke für eine erhöhte Ausdauer im Kampf. Cool, und ich hab grad beim Geschlechtsverkehr. Ja, jetzt hammer. Wart einmal. Positron. Schadensabgabe. Wurscht, das machen wir alles daheim. Wir müssen jetzt in der nächsten Aufnahme ein bissel weiter von hinten beginnen. Genau. Und zwar. Ah. Also, das passt, ich muss ja da um mich. Weil dann porten wir uns jetzt noch schnell nach Hause. So, aller Anfang. Da müssen wir her. Oh, herrlich. Ah, in Sicherheit und zu Hause. Ach, ist das herrlich. Gut, bist du schon so weit? Warte mal kurz. Wir werden das jetzt anders machen. Exo-Anzug. Was haben wir denn da gehabt? Raumschiffmodul. Haben wir da drinnen Platz? Genug Platz. Sehr gut. Exo-Anzug, was ist das? Da haben wir auch da dazu eine. Technologie. Das haben wir, das haben wir. Fracht. Bei der Fracht kennt ma eigentlich, wenn ma geil san, was ich zwar jetzt nicht unbedingt glaub, da machen ma so. Die Lebenserhaltungsgele tun ma da einer und die zwei Sachen tun ma da einer. Fracht. So. Mir jetzt da ein bissel zusammenrahmen, ein bissel alles herrichten, was ma brauchen. Was ist da herinnen? Da ist jetzt einmal nix herinnen. Sehr gut. Mehr wie ich geglaubt hab. So, was hab ich in den Lagerbehälter herinnen? Wir brauchen die Wasserstoff. Das müssen wir uns jetzt noch in Mengen holen. Chromatisches Metall, bin ich mir jetzt nicht sicher. Ich hau jetzt einmal den Quargel da um. Verdichteten Kohlenstoff brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Dann nehmen wir 1249 von denen mit. Okay. Dann. Ja, ich beeil mi jetzt a bissel. Dann schaffen ma heit vielleicht noch a bissel mehr. Shit. Okay, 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 passt. Ah, das war jetzt aber im Dings drinnen, ne? Genau, das war jetzt alles da herinnen. Wir werden es jetzt mal anders machen. Ich hoff, dass ma dabei noch so viel Platz haben. Okay. Ja. Weißt was? Schmuggelware. Naja, schauen wir mal, ob wir in unserem Lagerbehälter noch so viel Platz haben. Weil dann tun wir das alles dabei da ein bissel dann tun wir das alles dabei da ein bissel lagern, genau. Schnellübertragung. Das, das. Dei, dei, dei. Ionenakku, das ist für... Weißt was? Den nehmen wir mit. Nötigenfalls den Rest können wir eh, während wir unterwegs sind, ein bissel sammeln et cetera. Gut. Warte mal, da gibt's ja. Ist die Anomalie nicht da bei uns? Geil! Ja, vor der Haustür, so will ich das. Terrainmanipulator. Die Systeme sind voll. Andere Schiffe. Was? Das ist die, das bist du und das bist du. Ah, das ist die Kleine, glaub ich. Wo ist jetzt der Frachter? Da oben ist er. Da müssen wir nochmal in den Frachter-Kommandoraum zurück. Das hilft eh nix. Was war das? Ferritstaub. Weißt was? Wir werden jetzt da die Episode ein bissel kürzer halten und werden uns jetzt einmal nur um die ganzen Rohstoffe kümmern. Genau. Ferritstaub. Wo haben denn wir jetzt eigentlich Fracht? Da haben wir die zwei Speicherpunkte und die Raffinerie. Und da im Raumschiff haben wir da herinnen den Schas. Okay. Ja, ist ja wurscht. Alles, was wir jetzt irgendwie brauchen könnten, werden wir uns jetzt einmal besorgen. Allerdings, wir brauchen jetzt einmal kurz, ist, ob das, wo ist denn das jetzt da? Protokoll. Einen Impulswerfer haben wir auch. Ah, scheiße, den kann ich erst weitaus später machen. Abwarten. Warte, bis die Expedition abgeschlossen ist. Okay, dann werden wir jetzt da uns jetzt noch ein bissel da auf dem Planeten auf die Suche nach Dingensbums. Oh. Hey, das. Vielleicht geht's aus, dass wir das sogar noch in der Episode schaffen. Aha, so geht das nicht. Wurscht. Genau, wir werden da mal landen. Und dann, was machen wir dann? Da werren mer uns da a bissel umschauen und das, was mer brauchen, werren mer uns besorgen. Ganz einfach. Und nachdem der Basiscomputer ja nur mehr knapp a Viertelstunde braucht, Waffenladung aufgebraucht. Das freut mich für die. Minenwälzer. Weil dann kenne mer uns nämlich noch a paar Technologiemodule holen, die mer später dann brauchen werden, die mer dann köstlich in der Anomalie ausgeben können. Nur ich will die Anomalie jetzt noch net anfangen. Weil das Ganze wird a bissel länger dauern. Okay, das, was mer net brauchen, tu ich nämlich gleich weg, weißt? Fetzium brauchen mer zum Beispiel net. Und den Schas brauchen mer jetzt aber net. Ich will mich jetzt wirklich einmal nur aufs Notwendigste konzentrieren. So, vergrabenes Technologiemodul in 300 U, SHU. Genau, das nehmen mer wieder mit, eh klar. Sehr gut. Dann suche ich Diwasserstoff. Aber ich glaub, das ist der falscheste Planet, den mer uns aussuchen hätten können. Da ist Diwasserstoff. Sauerstoff nehmen mer aa gleich mit. Nur interessiert mich, was in die drei Päckchen drinnen ist. Okay. Aloe-Fleisch. Kristalline Blüten und Kohlenstoff. Was haben wir da noch? Schiff! Her da mit dir. Oder mein einziges. 680, 194. Salz. Hey, wenn mer uns Salz holen, könnt mer das in Chlor umwandeln. Wart einmal, ich notier, ich markier uns das jetzt einfach einmal. 214 U. Oder so irgendwas, keine Ahnung. Soll mer jetzt aber aa relativ schneizen sein. Genau. Das ab ins Schiff. Und das zerstören mer dabei, weil von denen hätt mer, glaub ich, genug. Genau. Da war dabei da her. Jetzt schauen mer, was in diesen. Jetzt speicher ich einmal. Genau, weil mein Spiel zickt schon wieder. Kenne meine Xbox schon. Wart einmal kurz. Ich fahr mit den Schas da runter. Dann siehst du nämlich öffnen. Verdächtiges Raumschiffmodul. Oh. Wart einmal. Ist das kompatibel mit den anderen? Na bitte, das ist sogar kompatibel. Na, voll geil. Ist das geil. Ist das geil. Mir taugt das grad voll, volle Mutzen. Was is das? Scannermodul. Für was? Multiwerkzeug. Brauchst du nur schauen. Mineralienanalyse plus 1 Komma noch irgendwas Prozent. Geil. Plus 11 Scanradius. Kurzer Augenblick. Ja, sorry, das is jetzt, glaub ich, die dritte Episode, die ich jetzt hintereinander aufnehm, und da muss halt einfach einmal a Tschickerle nebenbei sein. Wurscht. So. Jeder hat a Sünd. Warte mal ganz kurz. Dann haben wir da noch verdächtiges Päckchen. Waffen. Schmuggelware. Verdächtiges Glutspeermodul. Potenzielle Upgrades beinhalten Laserschaden und Aufladezeit für Steht nicht dabei. Warte mal, wir probieren's einfach. Ah. Jetzt schau ich nur grad, ob sich da irgendwas miteinander schlecht tut. Nö, eigentlich schaut nicht so schlecht aus. Weil wenn, dann würd's uns das Spiel eh anzeigen. Und dann haben wir noch 18 Sauerstoff. Die Sauerstoff haben wir da herum, glaub ich. Und zwar da in dem Frachtraum. Genau. Und dann haben wir da noch ein verdächtiges Päckchen Waren. Öffnen. Lebende Perle. Geboren in den Herzen riesiger leuchtender Mollusken in den Untiefen des Ozeans. Im Gegensatz zu den meisten Perlen besteht dieses Exemplar nicht aus leblosem Kalzit. Spuren des Bewusstseins der Muttermuschel bleiben in der Perle bestehen, was ihr eine nachhaltige, unvergessliche Schönheit verleiht. Verkauf an Handelsterminals. Weißt was? Haben wir da? Da haben wir keinen Platz mehr. Das haben wir jetzt eh mitten im Raumschiff. Weißt was? Die werden wir dabei da lassen. Ich weiß nicht, was wir mit der noch machen könnten, rein theoretisch. Wurscht, das laden wir gleich mal auf. Holen wir uns gleich ein bissel a Salz, das ist da drüben. Boah. Und in knapp 9 Minuten haben wir die nächste Wie heißt's? Die nächste Daten halt. Ja, die nächsten Daten halt, ne? Genau. So. Ja, Silikatpulver haben wir eigentlich eh schon genug, glaub ich. Momentan einmal. Genau, das können wir nämlich in Chlor auch verwandeln oder umwandeln. So. Ja, da geht ja ganz schön was aus, ha? Aber ich glaub, wir können dann eh gleich zurückreisen und die nächsten Basiscomputerdaten herunterladen. So, so. Da, da, da. Ja, fast perfekt. Wie viel Salz hammer denn jetzt da gekriegt? Ja, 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 das schaut net so deppert aus. Das schaut wirklich net so deppert aus. Raumschiff. Ja, fast perfekt. Was bist du? Heptaloid-Weizen. Gepanzerte Muschel. Was ist das? Salz. Weißt du was? Wir brauchen eh noch ein paar von der. Bevor wir da jetzt weiterfliegen. Minenlaser. Mei, müsst ihr zwa Deppen da mal dumm greien, ha? Ach so, die laufen mir gleich weg. In Ordnung. Nur uns steht ein kleiner Umzug bevor, genau. Klar ist gut gesagt. Wir reisen nämlich auf einen anderen Planeten. Eh gleich da in dieser wunderschönen Galaxie. Denn ich möchte auf diesen einen Planeten, wo wir auch diese Dings gefunden haben, diese Knochen. Ja, perfekt. Wie weit ist das jetzt weg? 276. Achso, der hat ja net genug Treibstoff, genau. Warte mal kurz, dann huck ich mich da nochmal einer. Dann huck ich mich da jetzt nochmal einer. Wir fliegen das. Wir laden ihm das jetzt auf, laufen da hinten, holen das Schiff und fliegen dann gleich zurück. Wir haben ja nur mehr 4 oder 5 Minuten. Das sollt's eigentlich zeitlich ausgehen. Kohlenstoff nehmen wir gleich mit. Die freundlichen Riesen, ha? So. Da haben wir wieder ein bissel Diwasserstoff, das holen wir uns. Wie viel Diwasserstoff haben wir denn jetzt überhaupt dabei? 287. Ah, 278. Entschuldigung. Kaktusfleisch brauchen wir jetzt nicht. Sauerstoff nehmen wir mit. Aber wenn's nicht viel ist. Oh. Da sind gleich zwei ineinander verkeilt. Na toll. Eins. Zwei. Eins. Zwei. Naja. Vier macht vier, genau. Nö, diese gepanzerte Muschel kannst du dir sonst wo hinstecken. 306, vergrabener Vorrat. Aha, der hat's a bissel eilig. Aber wart amal, ich hab da was g'sehn. Oh. Ja, das is genau das Vorkommen, was ma brauchen eigentlich. So. Pyrit. Könne ma aa brauchen. Ich hab net umsonst das große Schiff gekauft mit 35 Plätzen. Und jetzt könne ma die Plätze amal nutzen. Und das is jetzt genau der Augenblick, wo das Spiel sehr farmlastig wird. Also ich werd schauen, dass ich in der Zukunft mehr allee mach, dann könne ma nämlich später weitaus mehr machen. Genau. Aber irgendwie, warum soll ich das eigentlich? Das gehört ja zum Spiel dazu. Ne? So. Kurzer Augenblick. Was haben ma da jetzt da? 423. Diese lösen ma gleich auf in einere Bestandteile. Genau. 497, 519. Pyrit, bist du in der Nähe? Na. Mit dem hab ich eh gerechnet. Weißt du was? Schiff, komm her da. Mitten ins Gesicht, ne? Ja. Mei Schiff halt. Ja, das hast du wieder gut ausgesucht. Terrain-Manipulator und hier dieses vergrabene Technologiemodul. Weil wir werden, wenn wir uns dann, die Anomalie machen wir in einer extra Episode, hätt ich gesagt. Weil da wird dann viel geredet und viel geredet und viel gelesen, gell? Eins, drei. Oh. Kruzifix, was? Spiel. Na, was is mit der Hitbox? Nein. Jetzt da. Eins, zwei, drei. Ah, schön. Okay, reisen wir schnell zurück. Reisen wir zurück und schauen wir mal wegen, wo ist jetzt die Siedlung, beziehungsweise, ja. Da. Unbekanntes Gebäude. Jetzt reise ich schon wieder weiter, obwohl ich eigentlich diese Daten da durchlesen wollt. Was wir da kriegen. Hätt jetzt eigentlich gar net herbrauchen, weil es hätt jetzt, glaub ich, gar net auszahlt. Naja, schauen wir mal. So. Geck-Relikt, sehr schön. Raumschiff. Das nächste Geck-Relikt und Lebenserhaltungsgel. Ach, schön. Jo. Jo, hat er gesagt. Schön mit Föhn. Da will ich hin. Boah. Bist du Moped? Na, Auto. Ja, ich weiß, der Landebereich ist wie immer nicht frei. Sehr gut. Na, du sullst. Genau, des sullst. Und nix anderes. Wart amal kurz. Des Schiff möcht ich aber relativ da haben. Falsch. Genau. Minenlaser, Terrainmanipulator, des brauchen mer. Diwasserstoff. Her damit. Ich glaub, wir werden bald umziehen. Kohlenstoff, Ferritstaub, Pyrit, genau. Fetium brauchen mer jetzt amal net. So, was hast du für e Mission? Pyrit, Raumschiff, Fracht und daher. Silikatpulver, da einer, da einer. Shit, und ich glaub, da im Behälter san mer voll, bis oben uff. Bingo, da sind wir vollowitsch. 41. Und ansonsten können mer da gar nix machen momentan. Wurscht, wir haben eh genug davon. Tun mer des da her. Und des lagern mer da ein, genau. So ungefähr hätt ich mir des Ganze vorgestellt, wannst mich fragst. Weiß net, ob's die des interessiert, aber mich, genau. Bissel Nepotismus, muss man schon sagen. Okay, aber jetzt können mer da den Rest net reintun, ich bin narrisch da. Wart amal, aber ich hab e Idee. Ich hab e Idee. Und die is, glaub ich, net amal so deppert. So. Ah, da hab ich keinen Platz mehr. Na, des lassen mer. Des chromatische Metall. Haben mer da im Raumschiff irgendwas? Nö. Ja, des is jetzt e bissel, weißt was, für die nächsten oder in der Zwischenzeit, wenn mer was überlegen. Sollte hier nichts mehr stehen, bin ich umgezogen, aber des wirst du dann alles sehen. Ah, da, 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 da. Exo-Anzug. Silikatpulver is da herinnen. Multiwerkzeug is auch schon fast voll. Und da haben mer einen da herinnen. Genau. Genau, so lassen mer's zwei. Okay, was wird jetzt der Basiscomputer von uns? Warte, bis die Expedition abgeschlossen ist. Expeditionen decken große Entfernungen ab und es kann lang dauern, bis sie abgeschlossen werden. Verfolge den Fortschritt der Expedition im Flottenkommandoraum. Die Expeditionen werden in Echtzeit fortgeführt und setzen nicht voraus, dass ihr Besitzer aktiv anwesend ist. Na bitte, jetzt haben mer's benannt. Was brauchen mer da? Deuterium. Ja, ja, des freut mich. Ich glaub, ich hab sogar Deuterium da, aber zu wenig. Des wollt ich eigentlich schauen. Großer, was is mit dir? Da willst einmal gnädig und putzig sein, weißt? zu die Großen und dann, na. Na, Hans, das lass mer's. Automatische im Gange, ja. Daten wiederhergestellt, 27 %. Ein bissel was hammer noch. Archive durchsuchen. Eintrag folgt. Ich werfe einen Blick zurück auf mein Schiff. Es ist nur mehr ein kleiner Punkt. Durchstreife diese Ebene jetzt schon seit Stunden, aber es fühlt sich so an, als würde ich den Bergen nicht näher kommen. Blicke in den Himmel hinauf. Zusätzliche Daten, Bauprotokolle wiederhergestellt, Baupläne zusammengesetzt und bereit zum Herunterladen. Bitteschön, Meister der Pudelmütze. Exo-Anzug-Technologie-Daten, Pläne werden heruntergeladen. Eigenes Upgrade-Modul aus Datenresten synthetisiert. Wiederherstellung des Segments beginnt. Scanner-Modul. Okay. Jetzt wollen wir uns das einmal anschauen, aber ich glaub, Scan-Radius. Genau, jetzt san mer genau an dem Punkt. Die zwa zum Beispiel san jetzt net miteinanner kompatibel. Da werren mer das wegtun. Genau. Impulswerfer, mir fehlen 200 Deuterium. Egal. Das soll mich jetzt nicht jucken. Drum werd ich mich auch nicht ducken. Ich hab a Idee, ich hab a Idee. Schau her, und zwar, das hab ich in einem Spielstand so gemacht, den du nie sehen wirst, weil er Oder, na, die san ja im Frachter oben, glaub ich. Wart einmal, wart einmal, ich hab jetzt a blöde Idee. Was brauch ich da? Analyseeinheiten online, herstellbare Technologie. Was brauch ich da? Da brauch ich die geborgenen Daten. Signalbooster. Bauholzstrukturen, Steinstrukturen. Zentrale Wohntechnologie. Das san 1, 2, 7, 15, 18. Die hätt mer ja. Wo san se denn da? Das san 18. Ja. Ah, net da, Trottel. Oder ich bau mir a zweite Basis auf. Das kann ich natürlich aa machen. Okay. So. Ja. Okay. Ich glaub, ich bau a zweite Basis auf. Das Solarmodul, da is mir die Batterie aber jetzt momentan einmal lieber. Jetzt haben wir da nochmal fünf. Weißt was? Sieben. Brauch nur noch eins. Acht. Gut, dann machen wir das Solarmodul auch gleich noch dazu. Jetzt hau ich mich schon wieder da eina, ich Vollidiot. So. Analyseeinheit, ja, bla bla bla, herstellbare Technologie, bla bla bla. Okay. Weißt was? Jetzt überleg ich nur grad. Ich hau den an Kabelbaum aa gleich noch da dazu einer. Machen wir was anderes.